Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie Ihre Liegenschaften neu sortieren und dazu passend auch neu nummerieren können. Bitte erstellen Sie vor der Durchführung unbedingt eine Datensicherung. Wir empfehlen ebenso, dies nicht mitten im Jahr durchzuführen, wenn schon Rechnungen geschrieben wurden, denn diese Rechnungen beinhalten die bestehende Liegenschaftsnummer. Werden die Liegenschaften neu sortiert, dann passen die schon geschriebenen Rechnungen nicht mehr zu Ihren Liegenschaften. Haben Sie die oben genannten Hinweise beachtet und durchgeführt, gehen Sie wie folgt vor. Zunächst wählen Sie Dienste, Reorganisieren, Liegenschaftsnummer reorganisieren. Haben Sie noch keine Datensicherung erstellt, bestätigen Sie bitte das folgende Fenster mit Ja. Sie erhalten Ihre Liegenschaft in der Ansicht des Liegenschaftsexplorers. Hier können Sie über die rot eingekreisten Symbole entscheiden, wie Sie die Liegenschaften angezeigt haben wollen, ob nach laufender Nummer sortiert, nach Kundennummer oder alphabetisch sortiert. Nun können Sie gleichnamige Orte zusammenfassen. Dafür wählen Sie einen Ort mit der linken Maustaste aus und halten diese gedrückt. Anschließend ziehen Sie den Ort zu dem gleichnamigen Ort. Sie erhalten nun die Abfrage, ob gleichnamige Orte und gleichnamige Straßen zusammengeführt werden sollen. Bitte bestätigen Sie mit Ja, wenn dies gewünscht ist. Anschließend können Sie auswählen, wie die Hausnummern der einzelnen Straßen sortiert werden sollen. Hier können Sie wählen, ob die Hausnummern unsortiert bleiben sollen oder aufsteigend, absteigend, gerade aufsteigend, ungerade absteigend und so weiter sortiert werden sollen. Haben Sie die gewünschte Sortierung hinterlegt, bestätigen Sie bitte mit OK. Zusätzlich können Sie auch einzelne Straßen in den Ortschaften sortieren. Hier wählen Sie die gewünschte Straße mit der linken Maustaste aus, halten diese gedrückt und verschieben dann die Straße innerhalb der Ortschaft nach oben oder nach unten. Haben Sie die gewünschten Sortierungen vorgenommen, bestätigen Sie diese mit einem Klick auf Änderungen übernehmen und lassen das Programm die Veränderungen bearbeiten. Dies kann etwas Zeit in Anspruch nehmen. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.